Meine Videos über Geräuschverben haben euch zuletzt sehr gut gefallen. Deshalb machen wir heute mal weiter damit und schauen uns an, mit welchen Verben wir auf Deutsch die Geräusche von Tieren beschreiben können. Viel Spaß! Fangen wir mal an mit einem meiner Lieblingstiere, dem Hund. Ein Hund kann ja nicht nur bellen und knurren, sondern auch noch andere Geräusche machen. Wenn ein Hund schwitzt oder Stress hat, dann hechelt er. Das hört sich so an. Und wenn der Hund zum Beispiel alleine zu Hause ist und das nicht mag, dann heult er. So. Das machen auch Wölfe, wenn sie miteinander kommunizieren. Und dann gibt es noch ein Hundegeräusch, dieses hier. Der Hund winselt. Das ist so ein helles, klagendes Geräusch. Wenn Hunde traurig sind, wenn sie Schmerzen haben, unzufrieden sind, dann winseln sie manchmal. Schauen wir uns jetzt mal die Geräusche von Vögeln genauer an. Das hier ist ein Huhn und Hühner machen solche Geräusche. Die Hühner gackern. Und ein männliches Huhn ist der Hahn, der macht dieses typische Geräusch. Der Hahn kräht. Wenn wir dieses Geräusch auf Deutsch nachmachen, sagen wir übrigens Kikeriki, also der Hahn macht Kikeriki. Schreibt doch mal in die Kommentare, was man auf eurer Muttersprache dazu sagt. Bei uns im Garten hatten wir neulich ein Vogelnest mit kleinen Küken drin. Küken nennen wir auf Deutsch die Kinder von Vögeln. Und die haben so ein ähnliches Geräusch gemacht. Die Küken haben gepiepst, also so helle, sanfte Geräusche gemacht. Es gibt ja viele verschiedene Vogelarten und alle haben besondere Gesänge und Geräusche. Ganz generell sagt man, wenn ein Vogel eine schöne, laute Melodie von sich gibt, dass der Vogel singt. Vögel singen also, so wie Menschen auch singen. Wenn ein Vogel aber in einem hohen, nicht sehr lauten Ton singt, dann kann man auch sagen, dass er zwitschert. Das klingt dann so ähnlich. Die Vögel zwitschern im Wald. Ein Vogel, den man in Deutschland ganz oft sieht, ist die Taube. Die hat ein ganz typisches Geräusch, für das wir im Deutschen auch ein eigenes Verb haben. Die Taube gurrt. Gurren ist dieses dunkle, rollende, gleichmäßige Geräusch. Und wenn wir uns mal Raben anschauen oder Krähen, die machen so ein Geräusch. Krächzen. Man sagt, der Rabe krächzt oder die Krähen krächzen. Es gibt noch zwei Vogelarten, über die ich sprechen möchte, Enten und Gänse. Die haben auch ein ganz bestimmtes Geräusch, das sie machen. Das klingt so. Das nennen wir auf Deutsch schnattern. Die Gänse schnattern. Dieses Verb beschreibt diese Töne, die schnell aufeinander folgen und fast klappern. In der Umgangssprache benutzt man das Verb schnattern übrigens auch, um zu beschreiben, dass eine Person ganz aufgeregt über unwichtige Dinge spricht. Was für Geräusche machen Katzen? Eine Katze kann miauen, schnurren und fauchen. Und wenn wir jetzt mal an große Katzen denken, an Tiger oder Löwen, die brüllen. So. Schauen wir uns mal noch einige weitere Säugetiere an. Pferde zum Beispiel. Wie nennt man dieses Geräusch? Wiehern. Das Pferd wiehert. Manchmal machen Pferde auch so ein Geräusch. Das nennt man dann Schnauben.
Das Pferd schnaubt. Weiter geht's mit diesem Geräusch. Das ist natürlich eine Kuh und die Kuh mut. Das Verb ist muhen. Dann hört euch mal das an. Das sind Ziegen, die meckern. Das Verb meckern kennt ihr vielleicht noch aus einem anderen Zusammenhang. Wenn jemand unzufrieden mit etwas ist und etwas Negatives darüber sagt, nennt man das umgangssprachlich auch meckern. Zum Beispiel, viele Menschen meckern über die Deutsche Bahn. Das bedeutet, viele Menschen beschweren sich über die Deutsche Bahn. Sie sagen zum Beispiel, dass die Züge immer zu spät kommen oder ausfallen. Sie sind unzufrieden mit der Deutschen Bahn. Oder, du hast immer was zu meckern. Das könnt ihr zu einer Person sagen, die sich ständig über alle möglichen Dinge beschwert, die nie etwas gut findet, sondern immer nur das Negative sieht. Hören wir uns jetzt mal Schafe an. Dieses Geräusch nennt man auf Deutsch mähen oder blöken. Wir sagen zum Beispiel, als ich in den Stall kam, blökten oder mähten die Schafe laut. Ein weiteres Lieblingstier von mir ist das Schwein und Schweine geben solche Laute von sich. Das nennen wir Grunzen. Und manchmal machen sie auch so. Sie quieken. Grunzen ist also das dunkle Geräusch, Quieken ist das helle Geräusch. Was für Tiere gibt es noch, die ganz typische Geräusche machen? Elefanten zum Beispiel, die machen natürlich ganz viele verschiedene Geräusche, aber das hier ist ein ganz typisches. Hier sagt man, die Elefanten trompeten. Eine Trompete ist ja ein Musikinstrument. Man sagt also, dass die Elefanten Geräusche machen, die so klingen wie eine Trompete. Schauen wir uns noch ein paar Geräusche an, die nicht von Säugetieren stammen. Fliegen, Bienen, Hummeln und andere kleine Tiere, die durch die Luft fliegen, summen. Das klingt so. Wenn das Tier etwas größer ist und das Geräusch etwas dunkler, sagt man auch brummen. Umgangssprachlich nennt man auch eine große Fliege einen Brummer. Wisst ihr, wenn die Fliege so groß und laut ist, dass sie einen stört, wenn sie im Zimmer rumfliegt. Was haben wir noch? Frösche zum Beispiel. Frösche quaken und das hört sich so an. Schlangen können auch Geräusche machen, verschiedene Geräusche. Sie können zum Beispiel zischen und die Klapperschlange, die klappert. Wenn ihr die Verben aus diesem Video wiederholen und üben möchtet, schaut mal auf meiner Website vorbei. Dort habe ich für alle Mitglieder von Deutsch mit Rike ein Quiz erstellt. Außerdem findet ihr dort die Skripte zu allen meinen Videos und meine Videos als Audiodateien. Habe ich ein Tier oder ein Geräusch vergessen? Dann schreibt mir gerne einen Kommentar. Und wenn euch dieses Video gefallen hat, dann freue ich mich wie immer über euren Daumen nach oben. Vielen Dank euch und bis nächste Woche.